Hi, this is Kevin James and you're watching Night Live TV. I hope you enjoy my new movie Der Südwetter, starting July 7th. Die Stimmung ist super, guckt euch das an, genießt es. Dein Song Leuchtturm wird immer im Stadion gespielt. Was bedeutet das für dich persönlich? Ja, das ist mir eine echte Ehre. Ich habe den Song geschrieben, da war ich 20, 21 oder so. Und dass ich das so erleben darf, dass da Leute draußen stehen und darauf abfahren und das irgendwie zu ihrer Hymne machen sozusagen. Das ist schon echt krass. Das ist schon wieder Dallas-Salutzer, auf dieser Hymne he